Hoi miteinander, herzlich willkommen zu dem wie versprochenen WLAN-Spezialvideo. Ich wollte das schon lange machen, bis jetzt hat es nie so wirklich gestimmt, dass ich das haben können brauchen und so weiter. Ich habe jetzt draussen habe ich da unsere Antenne schon installiert und wir haben jetzt das mal da, wir sind da in einem Hafen in Dänemark und wir haben da grundsätzlich WLAN, aber es ist ein bisschen weiter weg von unserem Wohnmobil und das ist jetzt eben die perfekte Situation. Da innen ist die Einstellung, also das Kabel von der Antenne geht da in den Router. Nachher der Rest von der Software-Konfigurierung muss man das erste Mal, wenn man in ein neues WLAN einloggen will, muss man das leider noch mit dem Laptop verbinden. Man loggt sich dann in seinen Alfa R36 Router ein. Über das Easy Setup kann man das Ganze als USB Wireless Adapter konfigurieren. Das habe ich schon gemacht. Darum haben wir jetzt unser eigenes Netz und muss dann da das erste Mal das Profil ändern. Man kann da dann sehen, welche das schon mal verbunden sind. Und da, wenn man auf Scannen geht, dann sieht man, welche das verfügbar sind. Da ist er. Das ist der, den wir wollen. Wir sind hier in dem Hafen. Bei dem muss man jetzt eine Verschlüsselung eingeben. Wir wissen das Passwort, weil wir da ja gezahlt haben. Jetzt müsste er sich selber verbinden, das heisst, unser Router verbindet sich mit dem Netz und wir können dann unser eigenes WLAN-Netz machen. Jetzt sind wir connected, das sieht man da oben, da steht connected. So, damit sollten wir eigentlich können das Kabel da trennen. Das braucht es nicht mehr. Und wir können jetzt da oben das WLAN selber aktivieren, vom Computer oder auch von eurem Handy. Und wenn ihr das schon mal gemacht habt, dann tut sich jetzt automatisch auf euer Netz, das könnt ihr benennen, wenn ihr das wollt, verbinden und ihr müsstet eigentlich ins Internet können. Das probieren wir. Machen wir gerade einen neuen Tab auf und gehen doch mal auf unsere schöne Webseite schauen, ob das funktioniert. Und siehe da, unsere Webseite wird geladen, das funktioniert. Das heisst, wir surfen jetzt mit dem WLAN vom Hafen, haben aber unser eigenes Netz. Das heisst, das hat den Vorteil, wenn ihr zum Beispiel mal einen Code bekommt, wo nur ein Gerät sich könnt registrieren. Jetzt können nicht nur die Laptops, sondern auch unsere Handys können in unser eigenes Netz. Wir machen unser eigenes Netz, das heisst, das ist dann auch ein bisschen besser geschützt und es funktioniert. Alle Produkte, die es zu dem Ganzen braucht, tue ich euch unten als Affiliate-Link verlinken. Dann könnt ihr das auch mitbestellen. Man muss sich ein bisschen damit befassen. Es ist nicht ganz einfach, vor allem die Software vom Alpha Router ist nur auf Englisch und nicht ganz einfach. Wenn man es aber ein-, zweimal gemacht hat, dann geht das relativ rasch, so wie ihr es jetzt gesehen habt. Für mich ist es jetzt etwa, glaub, das dritte Mal gewesen, wo das gegangen ist. Und es ist ja eigentlich nicht so eine Sache gewesen. Wenn ihr Fragen habt, wie immer unten rein oder ein E-Mail. Und nicht vergessen, schaut mal da auf unserer Webseite vorbei. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.